Humiel. Humiel ist eine andere Schreibweise für Hamiel. Humiel bedeutet Engel der Würde. Humiel ist der Engel des Monats Dezember. Humiel regiert über den Steinbock, wie auch die Venus. Humiel ist für Durchhaltevermögen, für Würde und für praktisches Handeln. Humiel ist einer derjenigen, die für die Ordnung der Fürstentümer und der Tugenden zuständig ist. Humiel eilt zur Hilfe, wenn Ruhe und Würde gefragt sind. Humiel fördert also Durchhaltevermögen, Entschlusskraft und die Sachlichkeit. Steht also für den Steinbock.